Jesus hat nie gesagt, dass er Gottes Sohn ist. In der Bibel steht, höre Israel, euer Gott ist einer, nicht zwei. Das ist das Wort, das wir hören sollen. Ein Gott, der allein ist, der uns ruft. Vergesst das nicht. Man muss die Wahrheit sagen. Das Schwein ist uns auch verboten. Im Buch Mose steht, das Schwein, denn es hat wohl durchgespaltene Klauen, ist aber kein Wiederkäuer, darum soll es euch unrein sein. Die Muslime haben schon recht, hört ihr? Jesus war ein Prophet, ja ein großer Prophet, aber kein Gott. Im Alten Testament steht doch klar und deutlich, du sollst neben mir keine anderen Götter haben. Das ist Gottes erstes Gebot und daran halte ich mich. Das ist unser Fundament.